Talk It Like Luz D. Also, ladies and gentlemen. Yes, baby. Ah, Yes, what? Los, Habibi. Luz D in the house. Bounce. Yes, baby. Tun wir da gerade jetzt, Erste hä? Episode, Habibi. Stehen alle auf. Alle, die uns normal hören sind. Jetzt aufstehen Ganz und ein geil, bisschen Habibi. tanzen. The Elefante Flow is in the house, baby. Darfst du auch nicht vergessen. Ladies and gentlemen, welcome to Luz D. Grüezi miteinander zu der allerersten Episode mit einem Gast. Special guest. Absolut. Wir haben, ich würde sagen, einen ganz, ganz, ganz einen grossen Applaus für den Maurus, ein Bruder von uns. Yes, baby. Ladies and gentlemen, Maurus in the house! Yes. Hallo zusammen. Man nennt den Namen den Maurus mit dem Zeni, Captain in der brasilianischen Nationalmannschaft. Niemand weiß warum, aber er ist irgendwie. Hey Bro, danke vielmals, dass du gekommen bist. Genau. Sehr gerne. Du die Handklatsch geben, ja genau so. Ich hab gemerkt, Ich mach auch. Der Abschlag, Mach auch. der Abschlag. Ich hab gemerkt, der ist verdammt weit weg. Ja, voll. Ist ein breiter Tisch, weißt du? Brutal, Wir brutal. haben uns etwas ausgedacht, Bro. Brutal. Unser Tisch ist so breit wie sie Gäste. Das ist so das Ziel vom Ganzen. Ey, danke Bro, viel mal, dass du dir die Zeit nimmst, dass du da bist, dass du dich mit uns unterhaltest. Hoffentlich auch ein paar Antworten gibst und nicht einfach nur gut aussiehst, als wie ein Dekorationsstück von uns oder so. Das ist ein bisschen die Gefahr. Ah, ich habe gesagt, ich rufe mir den Maurus, also nein, das ist ein bisschen schwierig und so. Am Schluss gesehen muss ich zwei Bananen neben ihm. Ja. Nein. Nein, sehr, sehr gern. Ist auch für mich etwas Neues. Auch das erste Mal. Ja, freue Top. mich, dass ich da bin. Gegenseitig Aber- am Jungfern da. Ja. Gegenseitig Entjungferung. Ist eben geil. Yes. Warte, ich hab allererste Frage. Ja. Weil wir kommen nachher zu dem Thema, was überhaupt der Maurus macht. Ja. Mit was für einem Auto bist du gekommen? G-Klasse. Oh, geiles Ich hätte gedacht, der kommt jetzt voll auf Öko. Ikea oder so, ich bin gewandert. Genau so haben wir gerne. Mars. Geil. Ich hab gedacht, der kommt jetzt voll die philosophische Frage. Kommt er einfach, mit was für ein Auto Oh, bist du das interessiert die Leute, glaub mir. Was hat er für einen Verbrauch? Auch nice, auch nice. Hast du nicht geleast oder gekauft? Eigentlich ist es nicht mein Auto, wenn wir ehrlich sind. Von der Firma? Ja, genau. Ist gleich dies. Indirekt vielleicht schon, ja. Geil. Kann man schon so sagen, kann man schon so sagen. Bro, bevor wir vielleicht anfangen, wie ist die Connection, von wo kennen wir uns? Was dürfen wir? Was ist so unsere offizielle Story? Ja, also ich und der Renny kennen uns ja vom Militär, also vom WK. Wir haben das Land beschützt. Ja, Wenn ihr das euch Land sicher beschützt. gefühlt habt, dann ist das wegen uns zwei gewesen. Über viele Jahre, jetzt haben wir nach vielen Jahren endlich in den Ruhestand können gehen. Yes. Wir haben gewonnen. Wir haben gewonnen. Den Wir Krieg sind besiegt. Schweizer Militärveteranen, kann man sagen. Absolut. Ich würde sagen, wir sind immer in Ruhestand. Brutal, brutal. Wir könnten eigentlich eine Doku machen über uns, wie wir das überstanden haben. Der grüne Krieg. Aber wie ich immer erfahren habe und wie wir schon immer telefoniert haben, bist du überall viel im Militär gewesen. Oder, Das ist auch nicht. Also eigentlich, wir sind im Militär gewesen, aber wir sind gar nicht gesehen im Militär. Ich bin mal weg gewesen. Nein. Ist der wirklich, der ist immer depri gewesen, wo er erzählt hat vom Militär. Ist so schlimm gewesen. Also ich kann mir nicht vorstellen, dass es für ihn schlimm war, aber es ist wahrscheinlich Ansichtssache. Ja. Wir haben uns am Morgen einmal gesehen, wenn wir uns am Morgen müssen treffen, dann waren wir wieder verpisst. Ja, also zusammen vor 4 Wochen WK haben wir es vielleicht 3 Stunden, 4 Stunden gewesen. Einmal Weg auf Zürich haben wir uns geteilt, wenn Physio hast oder so. Ja, stimmt. Aber weißt du, er kennt die Storys auch nicht. Du hast ja keinen Schweizer Pass, oder? Nein. Ah, darum hast du geheiratet, das sind vielleicht überkommst. Voll. Da ist ja jetzt 2 das Jahre. gar nicht- Er will da noch nachholen, weißt du. Swiss. Nein, nachher nicht mehr. Ich bin schon, ich sehe jung aus, wie 20, danke vielmals. Aber ich bin schon 30. Ja, gut. Gerade frisch 30 geworden. Frisch. Geil. Ja, gerade vor kurzem, gerade vor kurzem. Geil. Ey, ja, eben, wie gesagt, danke vielmals, dass du da bist. Und wie sollen wir dich vorstellen oder willst du dich selber kurz vorstellen? Nein, ich kann mich eigentlich auch selber vorstellen. Kommt ein bisschen darauf an, was er alles für Info haben will. Schuhgröße, Raucher, nicht Raucher. Lieblingsposition. Also Fußballfeld, also was ist das denn? Handballfeld, Lieblingsposition. Nein, ich bin der Maurus Peter. So ein bisschen, was soll ich, so ein bisschen Ja, Berufliche einfach sagen, so oder? Berufliche, was du machst. Was machst du? Was? Ich bin jetzt selbstständig mit dem Bruder zusammen seit doch gut 7 Jahren im Autohandel. Gratuliere. Habe ursprünglich Automech gelernt. Ja, das ist so ein bisschen zu meinem Beruflichen. Ich wohne jetzt in Wallisellen. Und was macht er Basics. mit der Firma? Wir sind im Autohandel, also wir sind so ein bisschen im Premium-Segment, eigentlich schon von Anfang an. Also Premium sprich eigentlich so Autos 100, 200.000 aufwärts. Genau. Also du hast Automech gelernt Genau, richtig. Ich habe noch Automech gelernt zuerst. Und jetzt verkaufst du Autos. Jetzt verkaufe ich Autos, genau. Luxusautos. Ja, kann man so sagen. Ja. Brutal. Und wie war so der Switch gewesen? Also ist dein Bruder auch zuerst Garagist gewesen, oder hat er? Ja, eigentlich bei uns schon in der Familie vorher schon Eltern, Großeltern eigentlich immer so Autohandel, Automech, Lastwagenmech, so Sachen. Und ich habe dann eben noch Automech gelernt gehabt. Nachher meine RS gemacht und gerade zu der Zeit, von wo ich meine Lehre fertig hatte, eigentlich und nachher RS haben müssen machen fürs Militär, hat sich der Bruder selbstständig gemacht. Das ist jetzt eben gut 7 Jahre her. Er ist Also dein aber Bruder, schon dort. dein Bruder hat jetzt angefangen Ja. und du bist dann so quasi reingerutscht, Genau, oder? richtig. Also er ist dort sicher schon 5 Jahre plus selber im Verkauf gewesen, halt normal angestellt, Angestelltenverhältnis. Und Auch im Premium-Segment? Ja, nicht so wie jetzt. Nicht so wie jetzt. Nicht so intens. Eher so Mittelklasse. Und nachher habe ich eben die RS gemacht und ich habe mich dort dann schon so die ersten 2, 3 Monate bei ihm angefangen zu arbeiten. Und nachher RS gemacht und dann eigentlich ab dort, wo die Firma schon ein halbes Jahr bestehend war, bin ich dann auch 100% am Arbeiten gewesen bei ihm. Was ist deine Tätigkeit jetzt so in der Firma? Was? Ich mache vieles im Bereich Einkauf auch. Natürlich klar, Verkauf nimmt den grössten Teil. Ah, das machst du selber auch noch? Ja. Okay, gut. Ja. Der Bruder weniger im Verkauf jetzt, also allgemein so ein bisschen operativ, nicht mehr so viel wie am Anfang. Und jetzt klar bei mir Hauptsache Verkauf, aber auch sicher viel Einkauf. Ja, das sind eigentlich so die zwei Haupttätigkeiten. Wo du die Lehre gemacht hast, hast du schon das Ziel gehabt, dass du so große Luxusautos verkaufst oder dass du in Zukunft schon so groß wirst? Hast du das schon gesehen oder hast du das auch wollen? Was ist so deine Zukunftsplan gewesen als junger Maurus? Ja, ist schwierig zu sagen, ist eine ganz andere Person gewesen, wie das ich jetzt bin. Also wirklich komplett anders. Ich bin auch sehr jung Vater geworden. Ah, okay, gratuliere. Und danke. Und ist sicher, ich habe mich jetzt nie selber gesehen in der Situation oder der Position, wo ich jetzt bin. Wie soll ich sagen? Es ist klar, man denkt immer so, ich glaube, jeder oder viele in unserem Alter denken, träumen von geilen Autos oder dass du mal viel Geld verdienst, aber das dann auch wirklich umsetzen, ist immer etwas ganz anderes. Und ich denke, da ist sehr viel von meinem Bruder seiner Seite gekommen, wo ich über das Geschäftliche gelernt habe, also auch komplett so als Person das Mindset für so etwas zu haben. Wie viel älter ist denn dein Bruder als du? Fast genau 10 Jahre. Ah, okay. Also er war so auch ein bisschen Vaterfigur gewesen für mich. Also ich habe es gewusst, ich hätte es mir für dich. Ja, weißt du. Ich kann sagen, das ist eine gute Frage gewesen. Ja. 10 Jahre, ja. Aber was ist denn, du bist jung Vater geworden. Ja. Ist das dann auch ein Ansporn für dich gewesen, mehr zu machen? Ja, erster Moment mehr Schock. Ist klar, ich glaube, ich bin jetzt nie die Person gewesen, die sich vorgestellt hat, überhaupt, also ich bin auch nicht in dem Alter gewesen, wo man sich wahrscheinlich klar ist über das, ob man Vater will werden oder nicht. Voll, dort ist Darf einfach man passiert. sagen, kannst du erzählen, wie alt du gewesen bist? 16. 16, wow. Ja. Also wirklich sehr jung. Ja. Sehr jung, ja. Und sicher erster Moment grosser Schock und dann auch mit der Zeit das zu verarbeiten und wie soll ich sagen, es ist dann so ein bisschen, bis du das realisierst wirklich absolut. Und du dir auch Safe. der Verantwortung bewusst bist. Ja, Weil ich muss das ist ehrlich eine sagen, grosse ich bis von dem Moment an, wo das erste Mal dein Kind in der Hand hast, bis du dir dann auch wirklich deine Pflicht als Vater bewusst bist, ist sicher auch nochmal für mich jetzt speziell, ich meine, es ist für jede Person anders, ist sicher nochmal eine Zeit vergangen. Jetzt im Nachhinein muss ich aber sagen, für mich als Person, um sich zu entwickeln, hat sich das sicher ist, Positiv ausgewirkt. sehr positiv, ja, Mega. definitiv. Weil ich sage offen, ich bin jetzt nie die Vorzeigeperson gewesen, überhaupt nicht. Also gar nicht, ganz und gar nicht. Egal ob es geschäftlich oder sonst auch bezogen. Ich habe Viel Problem gemacht, so als, kennen sich auch selber, sind wahrscheinlich auch nicht Vorzeigekinder gewesen, Oberstufenzeit und die Sachen. Ja, das einerseits und halt eben auch der Brüder, so als Mega. Ein Vaterfigur für mich. Schon stelle ich mir schon auch verdammt schwierig vor, weißt du, wenn du dann so grad nach dem Militär bist Vater, nachher gehst du in die Berufswelt ein, wirst selbstständig, oder viel zum Jonglieren gehen miteinander. Das ist schon heavy Respect, dass das so gehandhabt hast. Wie du Nein, ist gehandhabt sicher auch sehr viel dank meiner Freundin, wo ich auch jetzt immer noch zusammen bin. Und natürlich auch Familie. Ich habe eine sehr große Familie, vor allem für einen Schweizer. Schön. Ich habe vier Schwestern und zwei Brüder. Ui. Also für Schweizer Verhältnisse Riesenmannschaft. wirklich grosse Wirklich, Familie, ja. Ich sage, brasilianische Nationalmannschaft. Habe ich, Ja, das gehört selten, weißt du? ja. Das ist bei mir meine ganze Verwandtschaft mit allen Cousins und sieben Onkels zusammen gleichzeitig. Ja, und ich grosse habe wirklich Familienfest. immer sehr, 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 sehr viel Support von ihnen gehabt. Mega. Ja. Applaus mal für Applaus für die Familie. Ein intensiver Applaus für die Freundin Familie. und unsere Plus für die Frau Freundin. Bravo, bravo, der ist stark, der ist stark. Super, super, super. Und jetzt die Filiale ist in Zürich selber, oder? Ja, genau. Da Zürich ist, Altstädte. Zürich in Altstädt. Die ist immer noch, da ist dort das Flaggschiff, das bleibt dort, oder ist da, haben die da Ja, also wir sind innerhalb von Altstädte schon zweimal gezügelt. Eigentlich sogar dreimal gut, das erste Büro, das allererste Büro, das ist wirklich eine kleine Abstellkammer fast gewesen, blöd gesagt. Nach das zweiten Büro ist dann mit der Zeit, also ziemlich schnell mal nach so einem Jahr zu klein geworden, eigentlich von der Größe her. Dann sind wir eigentlich ins dritte oder zweite Büro gegangen, wo wir dann auch ein bisschen länger gewesen sind, wo wir dann wirklich auch die Firma aufgebaut haben. Sehr viel, wie soll ich sagen, wo wir wirklich sehr viel uns weiterentwickelt haben. Und jetzt am aktuellen Standort sind wir gut eineinhalb Jahre, würde ich sagen. Ah, dort sind wir ja schon eineinhalb Jahre. Ja. Dort, wo ich schon zwei, drei Mal Ja, bei dir genau, wo gewesen du Besuch gekommen bist. Sind wir sicher aber auch ein Jahr vorher schon umbauen gewesen. Ist noch eine Nissan-Garage vor drin gewesen. bin. Ja. Genau. Ah, Nissan, voll. Da davor will ich vergessen, wie die heisst. Genau. Und jetzt sind wir ein Jahr am Umbauen gewesen und jetzt sind wir circa seit eineinhalb Jahren dort drin. Jetzt haben wir das ja noch Außenterrasse gemacht für im Sommer. Genau. Da mit der Bar, die du erzählt hast, Ja, genau. ist da jetzt realisiert worden? Ja, genau. Geil, komm ich vorbei. Als ich letztes Mal bei ihm war, Alter, ist wie bei Batman. Du gehst drei, vier Mal ab, ich so, mein Gott, was kommt da unten, was verteilen, können wir nicht da unten führen, ich schwör. Crazy. Geil. In dem Fall jetzt eineinhalb Jahre schon dort. Ja. Wie viele Mitarbeiter haben wir? Mit der Buchhaltung, alles zusammen, sind wir jetzt das 12. Ah, sehr gut. Ja. Super. Und was ist so das große Ziel? Weißt, wenn dir noch mehr, wenn ihr größer werden, was ist so das Ziel, wenn ihr Grösser eigentlich nicht, nein. Nein. Du merkst es auch, desto mehr du Leute in der Firma hast, desto komplizierter wird es. Wie viel? Man sagt eigentlich auch so ein bisschen, du hast da wirklich so gewisse Skalierungen, was dann auch immer mehr Herausforderung bringt, irgendwie, wenn du fünf Leute in der Firma bist, wenn du 10 Leute bist, wenn 50 Leute bist, wenn 100 Leute bist und so weiter. Und das merkst du wirklich extrem. Also schon zum Anfang, wo wirklich ich, der Brüder, vielleicht ein Buchhalter und noch ein Verkäufer gewesen sind, ist schon etwas ganz anderes zu, was es jetzt ist. Wie, du hast vorhin gesagt, du hast eine große Familie. Ist das, wenn jetzt die Firma ist ja dir und dein Bruder, oder? Ja. Wie viel Teil von der Familie ist involviert in der Firma? Wir haben unsere Mutter angestellt. Sie ist schon noch kurz vor der Pension jetzt. Dass sie sicher noch etwas hat, so, bis wenn sie pensioniert ist. Und, Und plus, dass ich auch ein bisschen auf euch aufpasse. Ja, genau. Mutter an, oder? Genau. Nein, und meine Schwester schafft noch die eine 100% angestellt. Und jetzt mein kleiner Bruder, der hat jetzt das Gymi fertig gemacht. Als Übergang einfach bis zum Studium ist er sicher noch bei uns. Ja, genau. Aber du selber hast nicht studiert, oder? Nein, ich habe wirklich einfach noch meine Lehre gemacht und nachher eigentlich direkt. Und nachher Selbstständig. Learning by Doing. Ja, also eben wirklich sehr, sehr, was Geschäftliche angeht und auch sonst so ein bisschen, wie soll ich sagen, den Kopf, das Mindset bekommen, habe ich eigentlich zum Glück sehr, sehr viel vom Bruder können lernen. Ah ja, das ist schon, Also das was? ist schon schön, wenn so. Kannst du es ein bisschen vielleicht detaillierter erzählen für die Leute? Was für ein Mindset? Also, dass man muss arbeiten, dass man muss ehrgeizig sein oder dass man muss, weiß auch nicht, Luxusauto kaufen. So ein bisschen wieder auf meine eigene Person bezogen. Ich bin wirklich gar nicht die Arbeitsperson gewesen. Ah, Ich okay. bin wirklich, ich sage es auch offen, ich bin eher ein Fauler gewesen, der bei der Arbeit, bei der Schule das Minimum vom Minimum gemacht hat, dass es gerade so durchgeht. Und wie soll ich sagen, es kommt natürlich auch ein Teil von dir selber, ein Teil von dir alleine, wenn du anfängst, für dich selber zu arbeiten und nicht einfach für jemanden, der oben an dir ist. Absolut, ja. Vielleicht auch ein bisschen mit dem Alter, aber auch so ein bisschen der Grundgedanke für die Arbeit, wie du Sachen lernen kannst. Weil, ich weiß nicht, vielleicht mit 14, 15 verstehst du nicht, was dir wirklich Mehrwert bringt. Für mich jetzt im Nachhinein muss ich auch ehrlich sagen, viele Sachen, die ich in der Schule gelernt habe, jetzt abgesehen vielleicht von Sprachen, wo dir wirklich etwas bringt, wie Englisch zum Beispiel oder auch sonst Fremdsprachen, muss ich ehrlich sagen, ist für mich nicht wirklich ein Mehrwert gewesen. Ich meine, Absolut. Ja. für was, Ja, das ist ja sowieso immer eine große Thematik, weißt du, die Sache, was bringen dir die überhaupt so. Ich glaube, ich halt oft mal einfach ein bisschen, dass du schon mal Berührungspunkte hast mit dem, ob rausfindest, weißt, wenn du jetzt irgendwie Geometrie hast oder so, oder Geografie. Dass du einfach mal ein bisschen siehst, habe ich Interesse für das Thema oder nicht. Ich finde, für das ist es nicht schlecht, dass das mal so Berührungspunkte hast mit so Themen. Du darfst nicht Falsches sagen, deine Frau ist Lehrer. Ja. Voll. Als ob sie dort nicht mehr zuschauen. Wenn ich etwas Falsches sage, muss ich heim Strafzüge machen. Weißt du, Ja, aber es ist ein Props. Gerade direkt habe ich Samstagmorgen. Dann Mittwochnachmittag, ist nicht so? Oder Mittwoch. Ja, jetzt Mittwochnachmittag. Ja, voll. Ja, also weißt du, versteh mich nicht falsch, Schule ist sicher etwas Wichtiges, aber Ja, das, wenn wir ich denke, untermalen. unser Schulsystem ist ein bisschen veraltet, so wie das es jetzt ist. Ich meine, ganz ehrlich, wenn du nicht spezifisch jetzt Hochbauzeichner willst werden, was brauchst du an Pythagoras? Ja. Ja, absolut. Also weißt Das ist schon. wenn du das lernen willst, dann kannst du das ja sicher lernen, aber wenn du spezifisch jetzt für das nicht nachher auch deinen Berufsweg entscheiden willst, wo so etwas brauchst. Ich finde einfach, der Berufsweg musst du hure früh. Ich finde das Sehr crazy. früh, Du musst hure früh musst du dich wirklich entscheiden für das. So. Ja. Ich habe Logistiker gelernt, weil ich einfach etwas wollte machen. Und jetzt bin ich Fotograf, Videograf. Weil ganz etwas anderes. Aber das ist Gefühl. schon ein Unterschied. Für mich Gefühl, 70, 80% der Leute machen etwas komplett anderes, Ah, ja, als sie Lehre machen. Ich habe das Gefühl, jeder, der nicht weiß, was er machen soll, mach einfach mal das KV. Wenn du nicht weißt, was er machen, machst du einfach mal den Weg. Das ist Nicht? So. also Standard. Ja, bist mal im Büro so und whatever, willst du aber sagen, ja, ich habe von immer vom KV schon geträumt, weißt du, was ich meine? Wo hast du gesehen? Von dem her, das schon nicht, aber ja, es ist schon hure früh, das ist definitiv so. Stell dir vor, der Maurus, der 16, 14, ich weiß auch nicht, steht jetzt da vor dir und du musst ihm jetzt sagen, "Schau, nimm das auf den Weg, dann bist du bitte, also schneller dort, wo du jetzt bist." Was wäre das? Ist schwierig. Es ist nicht so, wenn ich dir jetzt einen Satz oder einen Spruch sagen kann und das hat mir so und so viel geholfen. Es sind Es ist keine magische Formel in dem Fall. Hä? Es ist keine magische Formel. Nein, magische Formel ist wirklich schwierig zu sagen. Es sind mehr so viele kleine Sachen, wo mir geholfen haben. Zum Beispiel etwas, ich weiß noch ganz genau, wo wir so ein bisschen wie erster Arbeitstag, wo ich mit meinem Bruder war. Und wir sind draussen gehockt, sind aufs Bänkchen gehockt und er hat mich halt so gefragt, ja, wo siehst du dich in 10, 15 Jahren? Hast du gesagt im Podcast von Losing for Mandy? Das habe ich auch gesagt, ja. Nein, und nachher, klar, viel überlegen sich so, also ich weiß nicht, vielleicht ist es auch noch für mich, aber ich glaube, wenig Leute stellen sich vor, mit 16, 17, dass du jetzt bis zu deiner Pension voll arbeiten wirst. Oder Der Gedanke bin ist ich schon. da eher allein mit dem Gedanken? Nein, ich glaube, das ist von vielen außen der Traum, dass Oder das dass nicht du eigentlich ab einem gewissen finanziell Ich mein, unabhängig bist ich an einem gewissen Zeitpunkt. Ich sage ehrlich, ich würde nie jetzt schon wollen, komplett aufhören zu arbeiten. Ich könnte das gar nicht. Nein, das Du bist noch zu Ich wüsste gar aktiv. nicht, Ja, du bist zu was ich mit aktiv. mir So, selber ja. mache. Ja. Aber eben, dass du halt wirklich, ich sage mal, ab einem gewissen Alter nicht mehr erzwungen arbeiten musst, sondern einfach dein Pensum machen kannst, wo du willst. Und das war so ein bisschen so das erste Gesprächsthema gewesen, das ich mit ihm aufgegriffen habe. Und Geht direkt hat er mal- voll deep. Ja, geht direkt voll deep. Voll deep, mein ja. Und dann hat er mal so ein bisschen Sachen gezeigt wie YouTube vom Tony Robbins, kennen die sicher Ja, auch. voll. So Sachen halt ein bisschen. Und Hat sich deine Brüder mit dem viel befasst? Ja, sehr viel. Persönlichkeitsentwicklung und alles. Sehr viel, ja. Ah, okay. Also er hat auch viele Bücher über das gelesen. Merkst du da, weißt du, dass es ein paar Jahre älter ist? Ja. Das merkst du in diesen Definitiv. Situationen schon. Da Ja. auch viele Bücher so ein bisschen über den Mensch selber, wie du so ein bisschen die Gestik verstehst von einem Menschen. Und was halt auch jetzt ein bisschen mehr salesbezogen ist auf Verkaufen, weißt du. Ja, aber es hilft dir ja auch sonst im Alltag, weißt du? Nicht? Ja, definitiv. Auch wie Sicher. mit Menschen umgehst und so, Sicher. das absolut. Und halt auch so ein bisschen der Grunddings für dich selber, dass du glücklich sein kannst. Egal, ob du jetzt deine 5000 netto im Monat verdienst oder deine. Wieso bist du eigentlich alles offen? Also weißt du, was ich meine? Dass du trotzdem so ein bisschen verstehst, wie du glücklich sein kannst. Und wie bist du, wenn ich dir voll ehrlich darf, wegen Geld oder wegen dem, was du jetzt machst? Geld ist sicher etwas, wo alle, sehr viel, nicht alles, aber sehr vieles sehr viel einfacher macht. Sehr gut. Definitiv. Das ist so. Es macht Absolut. wirklich vieles viel einfacher. Ich sage, ich merke es auch bei mir selber, Geld allein macht dich nicht glücklich. Wenn mal die erste Million verdient hast, willst du mehr, wenn mal deine ersten 10 Millionen verdient hast, willst du mehr. Absolut, es hört nie auf. Es hört nie auf, ja. Es hört wirklich nie auf. Gegen oben ist wirklich, und wenn Milliardär bist, glaube ich auch, hört es nicht auf. Willst du trotzdem immer mehr. Deswegen, das Geld allein macht nicht, aber es macht definitiv sehr viele Sachen einfach wirklich einfach. Das Du hast mehr kann man ja nicht, Freiheiten. das kann man ja auch nicht abstreiten. Genau. Das ist so. Es löst Leute, die es sagen, löst sehr aber viele Leute- Probleme gerade. Genau, auch Leute, die sagen, Geld macht nicht glücklich, man muss nicht aufs Geld schauen. Schau, ich bin ehrlich, Geld macht schon glücklich. Es macht schon, Sicher macht das sehr es macht glücklich. schon in vielen Aspekten glücklich, aber es nimmt nicht, wenn du jetzt einsam bist oder so, dann hilft es dir auch Nein, nicht. das ist so klar. Aber Geld, das habe ich mal von so einem Multimillionär gehört, Geld nimmt dir Angst. Ja, definitiv. Wir haben sehr viel weniger Angst. Und Und es wegen gibt dem dir auch traust viel du mehr dich. Freiheit. Genau. Es Sehr viel Freiheit, du hast mehr Mut. Es fängt da oftmals einfach der Schaden auf. Es ist das Häuschen, wenn irgendwas passiert, Cash regelst du dir relativ viel, so, was das betrifft. Aber ja. Würdest du dich als glücklich betiteln? Ja, definitiv. Bist du zufrieden? Ja, definitiv. Wirkst auf jeden Fall zufrieden. Entspannt. Wirkst auf jeden Fall entspannt. Bis jetzt mit Abstand noch nie so jemand entspannt im Podcast gehabt wie dich. Das kann man wirklich so sagen, nicht? Bis jetzt. Ja, weißt du, das hat man schon verdammt viel gehabt. Also sind wir 27, bis jetzt nur mit ihm da am Reden gewesen. Ja, ich Stell dir schwöre. vor, wie einsam wir gewesen sind, dass wir jetzt bis jetzt miteinander allein am Reden gewesen und jetzt haben wir jemand anderes endlich mal geschafft. In Dura lang gehabt, bis wir jemanden angebracht haben, haben wir gemerkt, du musst einfach jemanden fragen, wo Bilder hast, wenn wir mal miteinander am Abend weg sind, weißt du, so peinliche Bilder hast, wenn du nicht kommst und nicht die veröffentlichen, weißt du, was ich meine? Jetzt kommen nur noch so Leute rein. Plötzlich kommen Nur Druckmittel. Ich schwöre, plötzlich haben wir jemanden da. Gell? Merkst Jetzt müssen wir eine Frage stellen. Also, ich habe nächst. Komm, erzähl etwas Spannendes. Was ist dir schon etwas so Komisches, Lustiges oder Interessantes passiert, wo du ein Luxusauto verkauft hast oder in deinem Geschäft? Wo du sagst, den Namen musst du nicht sagen, aber vielleicht etwas. Da gibt es viele Geschichten, die eigentlich nicht an die Öffentlichkeit dürfen. Musst den Namen nicht sagen. Also du kannst auch sagen, wie es passiert ist. Du musst jetzt nicht sagen, dass es JC war. Hey, ich weiß nicht, ob es für Außenstehende lustig ist, ehrlich gesagt. Okay. Also, Also wenn es du hat nicht, sicher es hat viele Situationen gegeben, wo wirklich nicht so einfach gewesen sind. Du musst dir vorstellen, wo wir angefangen haben, was haben wir vielleicht? Wir haben vielleicht fünf, sechs Autos bei uns im Lager gehabt. Aber es ist halt, wir haben gegen aussen, wie ihr selber halt auch wisst, ist das Auftreten Absolut. Schon die halbe im Miete. Internet etwas vom Wichtigsten. Genau, Social ja. Media, Internet, all die Show. Sachen. Und dort haben wir halt wirklich für unsere Verhältnisse schon sehr grosses Auftreten gehabt. Und bei unserem zweiten Büro, das wir hatten, haben wir halt, musst du dir vorstellen, wir haben eigentlich wie ein Büro einfach gehabt. Aber nicht so klassische Dings, Autoverkauf mit irgendwie Showroom oder noch eine Werkstatt dazu. Wir haben wirklich einfach ein Büro gehabt. Das war im Freilager gewesen damals. Und Ich weiss nicht, ob ihr das kennt. Und Autos einfach irgendwo in einem Lager. Und die Autos haben wir einfach in der Tiefgarage gehabt. Und die Tiefgarage ist aber nicht nur uns gewesen, die ist vom ganzen Quartier gewesen. Das heisst, wir haben, Also privat, aha, einfach so. Ja, so. eigentlich privat. Es ist Privat eigentlich ein einfach- Wohnquartier Ja, und gewesen. dann einfach dort den Parkplatz Genau, gemietet. und du Was musst dir für ein vorstellen, Geil, Alter, die hure Tiefgarage Legende. hat nicht übertrieben. Ich weiß es nicht mehr genau, aber sicher 600, 700 Parkplätze gehabt. Und wie du dir vorstellen kannst, wir haben dort wirklich mehr Gas gegeben, wie dass wir Struktur hatten dafür eigentlich. Ja. Halt voll hungrig und Ja, wirklich am Hustlen. Ja, Also, weißt, maximale wirklich am Hustler halt. Genau. Ja. Und ja, Dann hast du teilweise halt Kunden gehabt, die sind erst zuerst mal reingekommen, so, oh, wo stehen denn die Autos? Also, weißt du, zuerst mal verschrocken. So. Sie sind ein Opel. So quasi haben so voll auf gross gemacht, so im Online-Auftritt und nachher kein Showroom. Aber im Verhältnis zum Auftritt eher noch klein. Ja. Legende. Und also nicht übertrieben, du bist zu gewissen Parkplätzen bist 20 Minuten gelaufen. Das Quartier ist so groß, es ist wirklich ein riesiges Du hast Quartier. nur lang mit dem müssen reden, immer so am Voll, aber Ich schwöre, weiss. riesen Smalltalk. Ja, Boah, das sind sicher schlimme 20 Minuten gewesen. So, weißt du, die ersten 2 Minuten laufen und nach irgendwann wird du ja nervös. Irgendwann, oh, Habibi, was willst du mich da hinten überfallen? Oder was? Und dann laufst du zuerst mal eine Tiefgarage, kommst im Quartier wieder raus, dann gehst du durch ein Restaurant und dann kommst du bei der anderen Tiefgarage runter. Wirklich unangenehm. Und du musst dir vorstellen, für mich, ich bin dort noch nicht irgendwie 5 Jahre im Verkauf gewesen. Ich habe dort ein Jahr ein bisschen Verkauf gemacht, aber für einen Verkäufer auch noch sehr jung, vor allem für Luxusklasse. Ich meine, ich bin dort, keine Ahnung, was bin ich, 21 gewesen. Das heisst, sie sind sowieso schon mal ein bisschen skeptisch gewesen. Wie alt bist du jetzt? So für die, die zuhören? 27. 27. Also Also musst vorstellen- siehst immer noch aus fit wie 21. Das ist wegen dem frischen Haarschnitt. Merkst du, ich bin Prozent von den Autos. Nein, du musst dir auch vorstellen, das sind Leute reingekommen, sowieso so, schon skeptisch. Einerseits, wir haben halt schon dort eher Luxussegment gemacht, Porsche, das heisst, es sind schon eher meistens ein bisschen gehobene Leute gewesen. Und ja, und dann noch mega junge Verkäufer, ein bisschen komisch, kein Showroom, keine Werkstatt. Egal. Bist mit denen angelaufen, laufst 20 Minuten und wenn es dann wirklich blöd gegangen ist, hast du das Auto noch online gehabt und du hast es gar nicht mehr. Das heißt, du bist 20 Minuten dort angelaufen und dann hast du dir irgendeine Geschichte müssen überlegen, warum das Auto nicht. Scheiße. Das sind so. Probefahrt am Machen. Ja, voll, dann lernst du plötzlich Sind 3 spontan. Stunden. Vertickst einfach irgendein Auto von ihm, wo das Auto steht. Fragst du irgendeinen, hey, schau, der ist wohnt im dritten Stock. Nein, das sind das waren noch ein bisschen unangenehme Situationen gewesen. Und Und dann aber nachher kannst du drüber lachen. Also jetzt haben wir irgendwie maximal professionell, haben wir den Namen überhaupt gesagt von der Firma? Autowelt Schweiz. Haben wir das schon mal Ja, ich erwähnt? glaube noch nicht. Auf jeden Fall, in dem Fall von Autowelt Du musst Schweiz. Bis jetzt am Anfang halb Stunde am Reden, noch nicht mal den Namen gesagt. Ja, die sind so im Titel. Ja, ah, ja gut, das stimmt, ja. Ihr habt ja einen öffentlich sehr starken Auftritt, wenn ich das als nicht groß in der Szene bekannt das kann beurteilen. Die sind ja mega umeinander, was das betrifft. Sind groß und machen geile Videos und es sieht alles nice aus. Ist das, weil ich kenne dich ja persönlich, du bist jetzt nicht so, dass du privat auch oder so extrovertiert bist diesbezüglich. Ja. Ist das irgendwie am Anfang speziell gewesen für dich? Weißt du, dass das so groß ist und so fame in dem Sinn und du selber bist eigentlich nicht jetzt gerade die extrovertierteste Person, wenn man das so sagen darf? Ja, definitiv. Nein, ich bin Also, weißt du, was ich eher meine? sehr introvertiert. Also ich bin auch sonst eine ruhige Person. Wenn meine Frau fragen würdest, würde sie sagen, ich bin sehr ruhig, ich rede sehr wenig. Also allgemein schon nur die Beruf an sich ist für mich eine grosse Umstellung gewesen, wo ich haben müssen viel dazu lernen, weil wie du mich selber auch kennst, ich bin wirklich introvertiert und was sicher nicht ein Pluspunkt ist als Verkäufer, dass du als Person eher introvertiert bist. Also zudem sicher, ja, es ist sicher für mich ein Lernen auch gewesen. Der Beruf an sich als Verkäufer und auch die Firma an sich. Aber ich denke auch, das ist etwas, viel denken von der Person, du musst etwas finden, wo zu dir als Person auch passt. Ist sicher von Vorteil, ist sicher nicht negativ, aber ich denke, du kannst auch viel Sachen dir aneignen, die du lernen kannst. Ja, absolut. Vor allem in einem jungen Alter. Ich sage mal, wenn eine Person Anfang 30, Mitte 30 ist, so Charaktereigenschaften ändern sich eigentlich dann nicht mehr bei einem Menschen. Aber desto jünger, desto mehr ist eben noch ein bisschen formbar. Voll. Weil das ist aber auch etwas, das ist auch etwas, warum ich dich unbedingt wollte für das Format mal hier anholen. Weil es halt interessant ist. Weißt, meistens hast du Leute, die so in so Verkaufspositionen sind, weißt du, so voll viel verticken oder mit irgendwelchen Autos oder Versicherungen, was auch immer verkaufen, die sehr extrovertiert sind, weißt du, die voll immer am Reden sind, die voll aktiv sind, was das betrifft. Und du machst halt auf eine andere Art, weißt du, du hast halt, wenn du jetzt etwas verkaufst, wenn du ein Auto verkaufst oder was auch immer, du machst das auf eine andere Art wie jemand, der extrem extrovertiert ist. Darum, das hast du ja auch schon mitbekommen, weißt du, das merkst du relativ schnell bei jemandem. Darum ist halt interessant, dass man dann trotzdem kann so erfolgreich sein kann. Das finde ich auch spannend, weißt, für jemanden, der jetzt zulässt oder der das sieht oder wo dich kennt für den Werdegang. Das verdient maximalen Respekt, absolut. Ja, danke. Respekt. Tust du dich auch mit Persönlichkeitsentwicklung jetzt befassen, weil das deine Brüder ja schon gemacht hat. Ja, also allgemeine Entwicklung. Ich denke, für einen Mensch, vor allem auch für einen Mann. Jetzt nicht nur Persönlichkeit, auch körperlich, auch geistig, dass du dich weiterentwickelst, ist etwas vom Wichtigsten. Ja, voll. Also für mich ist etwas vom Geilsten. Ich muss einmal mit Kollegen irgendwie ausgehen oder so. Für mich, ich habe fast mehr Spaß, wenn ich mit Kollegen, keine Ahnung, Fußball spielen kann, wenn ich mit Kollegen sonst irgendeinen Sport mache, ins Gym, sonst einfach allgemein, was ich mich körperlich, geistig weiterentwickle, ist etwas, wo ich wirklich Spaß daran, was ich geil finde. Und das ist auch etwas, was mich wirklich langfristig glücklich macht. Boah, schöner Satz, Mingia. Ja. Das ist auch, weil, schlussendlich, das ist auch etwas, wo wir uns mit dem jetzt, das, wo wir jetzt gerne würden den Leuten mitgeben, was das betrifft. Weißt du, das ist auch, wo wir uns gefragt haben, was wir mit dem genau wollen erreichen, mit dem Podcast-Ding, was wir genau machen möchten mit dem. Am Anfang war es so ein bisschen gewesen, ja, sollen wir jetzt einfach ein bisschen Scheiß schnurren, dies, das und so. Aber das ist auch nicht das, weißt du, wo du langfristig dann so machen kannst, wo dich dann innerlich befriedigt diesbezüglich. Dann ist genau auch mit dem Thema gewesen, weißt, dass du etwas kannst daraus mitnehmen kannst, dass, wenn jemand uns zulässt, nicht einfach nur lachen kann. Oder ich hoffe, das ein oder andere schmunzelt, wenn wir schon jemandem auf die Lippen zaubern. Wäre schon schön. Aber auch so ein bisschen, dass man sich mit sich selber befasst, mit Erfolg, mit Mindset, mit Das ist Hustlen. so. Das ist eigentlich genau das, was du jetzt gesagt hast. Das ist eigentlich wunderbar, als ob man das Skript geschrieben hätte für die erste Episode. Eigentlich könnte man das ins Intro reinnehmen, nicht? Ja, voll. Erzähl, mich würde jetzt etwas interessieren, was vielleicht die Leute könnte auch interessieren. Ist mal eine, like 50 Cent Style, hast, Get Rich. Wie heißt? Get Rich or Die Trying. Ja, hast du den Film gesehen, wo der 50 reingeht und Geld rührt und sagt, ich will das Auto? Ja. Ist das selber mal bei euch passiert? Ja, so in dem Style schon nicht gerade, aber es gibt schon viele Leute, wo, ich sage mal, entscheidungsfreudig sind. Schon. Also wo sicher dann sich auch direkt vor Ort entscheiden, das Auto zu kaufen. Also das, Und rührt es dir den Scheck oder zahlt jetzt gerade so mit der Kreditkarte oder wie? Kreditkarte weniger, aber das Zahlen die die Rechnung am gleichen Tag. Zahlen die Leute mit Kreditkarte so ein Auto? Ja, wenn, wie heißt Haben wir, glaube ich, noch nie gehabt. Amex. Das wäre schon crazy, man. Kannst du nicht mit dem Ja, es gibt zahlen? schon, Kannst kannst du schon schon mit zahlen. Amex. Es gibt schon, aber ich selber, ich habe das jetzt noch nie. Ich weiß nicht, wie Aber du deine vielleicht, Aufträge Bro, da kassierst. in den Filmen siehst du den anderen, der 50 rührt im Geld, so, das ist jetzt mein Auto. Ja, darum ist eben ein Kann Film. auch bei der Autowelt passieren, weißt du? Hat Style gehabt. Nein, das nicht. Also wir haben da schon Bargeldgeschäfte gehabt, aber nicht so in dem Style, dass sie einfach einen Geldsack angerührt haben. Ist noch kein Scheich gekommen, schade. Doch, Scheich sind schon gekommen, das schon. Aber Gut. die zahlen auch mit Überweisung. Sogar das. Voll nicht oldschool, man. Hure modern, man. Voll schade. Voll schade. Aber haben da irgendwelche Leute, wo die Autos gar nicht anschauen? Weißt du, wenn du sagst irgendwelche Scheiche, die einfach telefonisch das Zeugs abklären? Ja, ich sage mal so, jetzt spezifisch auf Scheich bezogen, die schickt dann meistens schon irgendjemand Angestelltes schnell vorbei. Schon, ja. Angestellte oder aus der Familie, wo das Auto schnell anschaut und alles. Und Wir haben ja alle eure Autos sind da in Zürich, oder? Ja. Sind nirgends irgendwo Nein. links, rechts, oder? Nein, das nicht. Also klar, wir haben auch im Netzwerk, im Kundennetzwerk Leute, wo wir die Autos verkaufen, aber unsere Autos spezifisch sind in Zürich. Ja. Und wie machen das so mit, wenn du so sagst, du machst auch Einkaufsthemen? Ja. Du gehst da grad direkt auf die Hersteller oder gehst du effektiv so voll online suchen? Wie findet sowas Ist statt? nicht ganz einfach. Weißt du, wir machen ja auch viel Neuwagenhandel und musst dir vorstellen, Hersteller direkt dürfen ja nicht an einen Autohändler verkaufen. Also sprich, wenn du einen Neuwagen bei Porsche kaufst, darfst du natürlich nicht, hey, wir sind Autowelt Schweiz, kannst du uns mal 10 Porsche 911 geben zu günstigeren Preisen, wie sie als Kunde verkaufen würdest. Und dann, ja, wo holst du es denn? Schwierig. Schwierig. Aber es ist ein bisschen ein grösseres Konstrukt aus Firma, aber ich denke, das ist nicht so ein gutes Thema für Podcast. Es ist ein bisschen zu tiefe Einblick in die Firmenstrukturen. Okay, gut, sehe ich, sorry. Thema Scheich. Das interessiert mich keine Ahnung. Thema Dubai, Thema Kann man die dort, Firma kopieren? Ja, nein. Was machen die mit den Autos, wenn sie die da kaufen? Behalten sie da in der Schweiz oder nehmen sie die hier wieder? Es gibt schon auch Leute vom Ausland, es gibt viele grosse Sammlungen, wo in der Schweiz sind. Schon. Ja, aber jetzt mir spezifisch die nicht, Oder noch nicht, wir machen nicht irgendwie so Carotel etwas mäßig, Ah, okay. dass wir die Autos lagern für die. Jetzt zum Beispiel das Auto spezifisch wäre eigentlich nach Katar, aber der Kunde hat es in LA haben. Brutal. Crazy, man. Riesending. Ich gehe auch in 15 Tage in LA, vielleicht sehe ich das Auto. Vielleicht siehst du es ja. Vielleicht siehst du es ja. Was ist? Vielleicht geht er wegen dem auf LA. Ja, das Auto voll. holen. Vielleicht bin ich das, was ich gekauft habe. Vielleicht habe ich meinen Cousin geschickt. Was ist das teuerste Auto, wo ihr jemals verkauft habt? Aktuell noch. Kannst du eher näher an, Miki? Mhm. Aktuell noch ca. 3,5 Millionen. 3,5 Millionen. Ja. Boah. Minga, was war das für ein Auto gewesen? Ein Aston Martin Valkyrie. Minga. Da muss ich noch dezent mal Haben wir aber auch schon den dritten jetzt verkauft. Schon? Dreimal so teuer, Minga. Ja. Riesen Teil, mir. 3,5 Millionen. 3,5 Millionen ein Auto kaufen. Für das Auto, shit, Alter, shit. Ja, gut, das ist dann meistens nicht Kunden, weißt, wo ein paar Millionen auf dem Konto hast. Das sind meistens Leute, die ein Nettovermögen haben von 500 Millionen plus. Also Ja, weißt, ja, wenn ja. du 10 Millionen hast, kaufst du eigentlich nicht das Auto für 3 Millionen. Das ist wirklich sehr crazy, aber Es gibt überall wilde Leute. Es gibt überall wilde Leute. Ja. Ja? Krasser Shit. Wenn jetzt so, also wie viel vorher schon gesagt habe, eigentlich so vom Wachstum her ist das so ein bisschen das, wo er das erreicht, wo er jetzt so ein bisschen von der Größe her, wo Ja, also wo er zufrieden sind. von der Größe her, wenn man eigentlich auch nicht größer gehen. Also so wie es jetzt ist, ist eigentlich super. Ist gut. Auch vom Standort her, sie sind zufrieden, es läuft, die Ja, für den glücklich, Moment so her sicher. Es ist halt auch, du merkst schon extrem, was deine Fixkosten monatlich angeht. Desto größer du gehst, desto steigt größer exponentiell. Apparat hast du jeden Monat zum Bewegen. Ist natürlich, wenn du klein bist, ich meine, so überschaubar gewesen, unsere Fixkosten, wo wir irgendwie noch zu dritte, zu vierte in der Firma waren, sind im Vergleich jetzt, wo wir 12 Leute sind, größerer Standort, ist natürlich schon etwas ganz anderes. Kann man so sagen, wie viele Autos im Bestand haben? Aha. Im Normalfall unser eigener Bestand ca. 40 bis 50 Autos. Boah, da ist viel Zaster, wo du musst, da fließt jeden Monat. Ja, ist Das auch schon etwas, wild. wo bis heute noch schwierig ist. Wir haben nie irgendwie Investoren gehabt von außen. Klar, wir arbeiten natürlich mit Banken zusammen, was die Finanzierung von Autos angeht. Wir haben nie irgendwie einen grossen Investor dahinter gehabt, der gesagt hat, schau da, 50 Millionen, fangen wir mal das Geschäft an. Wir haben wirklich alles selber aufgebaut. Boah. Das ist Vom vor allem am Boden auf, Anfang. alles. Ja. Crazy, man. Ja, das ist wirklich am Anfang sehr schwierig gewesen. Ist jetzt auch wieder schwieriger, wo wir angefangen haben, mit wirklich so Hypercars, eben wie der Valkyrie gesagt haben, was wir jetzt circa seit 1,5 Jahren machen. Auch wieder ein schwieriges Thema geworden, aber ja, ist etwas, was man halt bewältigen muss. Ja. Gibt es noch andere Luxus, also wie Autowelt, gibt es noch andere Firmen, wo, ich weiß das gar nicht. Ja, Ich kenn nein, es ich gibt kenn schon ein nur paar in der Schweiz. Schon, Es gibt schon hä? ein paar in der Schweiz, die es so machen, ja. Aber die sind kleiner. Sie können dir sagen, ihr seid Nicht die Größten. spezifisch kleiner, nein, es gibt schon auch größere sogar. Es Schon? gibt schon auch größere, aber Die haben gut Marketing gemacht. Zum Beispiel, wo er mir gesagt hat, wegen Autowelt, ich habe auch gewusst. Aber grad- Ja, ich denke, es ist etwas, wo wir, einer der Ersten ist immer ein grosses Wort, aber ich würde schon sagen, wir sind einer der Ersten gewesen in der Schweiz, wo wirklich sehr grossen Wert auf Social Media, auf unser Online-Auftreten angeht, geschaut haben. Auch wenn es Vergleich so ein bisschen von den Follower her mit anderen Konkurrenten, sage ich jetzt mal, wo ähnliche Sachen machen wie wir, wo dort schon nochmal deutlich kleinere Reichweite haben wie wir aktuell. Ja, aber das ist das, was ich dir vorher auch, weißt, was ich dir vorher auch darauf angesprochen habe. Ich finde das schon, ihr habt einen riesen Auftritt. Also vom Auftritt her, das ist wild. Ist wild. Ist wie eine wunderschöne Autodokumentation auf YouTube. Mega. Wenn die Videos anschaust, Ja, das der ist noch Post andere. ist top. Super. Maximal professionell. Das ist wirklich. Nein, nice. ist auch interessant. Ist man sich selber auch manchmal nicht so bewusst. Jetzt sind wir zum Beispiel im Sommer in Saint-Tropez gewesen. Nachher, ich weiß gar nicht mehr, wo wir gewesen sind, welcher Club es war. Aber sind wir auch am Tisch gewesen, mit der Frau ein bisschen gemütlich Party am machen. Und nachher ein bisschen mit den Leuten nebendran reden. Ist so ein Russ gewesen, ich weiß gar nicht mehr, wie er heißt. Und nachher redest du auch halt schnell mal so ein bisschen, was ist dein Business, was machst du geschäftlich. Und dann haben wir auch das Insta gezeigt und Der hat auch Zeiten gekannt und hat sogar gesehen, dass ein Kollege von ihm von Russland folgt. Und dann merkst du schon eindrücklich, was für Reichweite du erreicht hast, wenn Leute, die wirklich du selber nicht einmal wahrnimmst oder nicht kennst, nichts damit zu tun hast, komplett anderer Teil vom Kontinent. Und trotzdem connected irgendwie. Schon wild mit den sozialen Medien. Noch was, Noch schnell eine andere Frage. Vielleicht kannst du sagen, ich weiß es nicht. Was ist die berühmteste Person, die bei euch ein Auto gekauft hat? Wow. Schwierig zu Die sagen. öffentlich gekommen ist oder nicht öffentlich? Die berühmteste Person, so in der Schweiz selber, ziemlich sicher der Ozan Yildirim. Der Uzi, der Ja, genau, Beats macht für den Drake. Brutal. Ja. Ja, der macht für Travis Scott. Ja, Viele. das ist jetzt gerade erst von meinem Sinn gekommen. Ja, eben, ja. Aber brutal. Ja, da habe ich gesehen. Schweizweit eben. sicher die berühmteste Person, ja. Von uns im Kundenstamm. Okay. Wohnt ja immer noch? Egal, irrelevant. Irrelevant. Anderes Thema. Anderes Thema. Ja. Und die unberühmteste Person? Einfach ich. Nein, crazy, man, geil. Und wenn hat das so angefangen mit so ein bisschen öffentlich bekannteren Personen, wo Gut, bei mir mit euch spezifisch jetzt halt, ich bin mit ihm in die Oberstufe Kann man sagen, gegangen. ihr kennt euch ja schon ein bisschen. Also Ja, schon ein bisschen, und ihr nachher kennt durch euch. einen Hast du ihm Rabatt gegeben? Ja, guter Rabatt. Nein, dann durch einen guten Kollegen von mir, also einer von den engsten Kollegen, ist immer noch, also damals jetzt nicht mehr, hat immer noch im gleichen Dorf hier gelebt. Und nachher hat er halt so ein bisschen connected wieder zwischen allen drei. Und dann haben wir halt so das erste Geschäft mal gemacht und dann halt wieder so ein bisschen langfristige Beziehung aufgebaut miteinander. Ja. Darf ich noch eine Frage stellen? Wie gestaltest du deinen Alltag? Kannst du mir vielleicht, weißt du, Leute wollen das wissen, weil ihr seid erfolgreich, ihr habt Erfolg gehabt und vielen Leuten interessiert es auch, wie zum Beispiel einer seinen Alltag gestaltet. Wenn er aufsteht, was er macht, sportmäßig. Erzähl mal so vielleicht. Also bist du auch jeden Tag am Also ich sage mal so, Büro. ich Tag am hätte Arbeiten, noch jeden Tag im Büro? Grosses Optimierungspotenzial, vor allem was den Morgen angeht. Ich bin jemand, der wirklich gern lang schläft. Also ich bin dafür auch immer lang wach, aber ja, ich Bist du Sag auch mal. eher am Abend produktiv? Ich bin voll so eine Nacht. Weißt du, so, ich bin eher am Abend Nein, bei mir produktiv. extrem, extrem. Also ich Schau- arbeite meistens so bis am 8 Uhr am Abend. So eine ich auch. ganz kurze Anekdote zu dem. Ich kenne, glaube, keinen Mensch, oder ich habe niemanden im Militär so kennengelernt, der so intensiv viel im Bett gelegen ist wie er. Ich schwöre, ich kenne, glaube, niemanden, der so viel. Wenn ihn gesucht hat, wenn mich gesucht hast, ich bin irgendwo weg gewesen. Wenn ihn gesucht hast, dann ist er einfach immer am Schlafen gewesen. Einfach immer am Pennen gewesen. Gut, im Militär kannst du auch nicht groß etwas anderes machen, wenn wir ehrlich miteinander sind. Entweder bist du am Rauchen oder bist du am Schlafen. Das sind die zwei Optionen, die du hast. Bist du am Rauchen, am Schlafen oder bist weg. Bist irgendwo nicht auffindbar, unauffindbar. Aber sorry, ich hätte dich nicht Was unterbrechen. bei dir der Fall war, weißt du. Irrelevant, irrelevant. Wir reden über deine Militärzeit. Nein, ich sage mal so, ich stehe meistens so auf die 8 Uhr auf. Ich esse eigentlich nie zum Morgen. Nachher 10 Uhr fangen wir an zu arbeiten. Also ist auch offiziell bei uns Öffnungszeit, so vom 10 Uhr an. Und was ich sicher sehr stark geändert habe jetzt zu den vorherigen Jahren, weil ich einfach gemerkt habe, ich habe so ein bisschen zu wenig. Was ist das? Ist verkehrt. Zusammengeht. Das sieht man nicht im Video. Ich habe einfach wirklich gemerkt, ich habe mich ein bisschen zu sehr ins Arbeiten vertieft. Weißt, ich arbeite auch jetzt noch immer 6 Tage in der Woche. Also immer Montag bis Samstag. Aber ich habe so, kennst du, wenn du wirklich dich selber vernachlässigst, du nimmst dir keine Zeit mehr für dich selber, egal ob es jetzt um Bezug auf Sport ist oder in Bezug einfach, dass du mal Zeit für dich. Einfach Zeit für dich wirklich. Ja. Nicht Zeit mit der Frau, nicht Zeit mit deinen Kollegen, wirklich einfach Zeit für dich selber. Die klassische Me-Time. Ja, genau. Ja. Die klassische Me-Time. Nein, und das habe ich jetzt sicher in den letzten 1,5 Jahren sehr stark geändert. Wir haben jetzt auch ein eigenes Gym bei uns im Büro, was sicher super ist. Also ich tu sicher, also ich probiere es sicher vier bis fünf Mal in der Woche ins Gym gehen. Das mache ich meistens so vor dem oder nach dem Mittagessen. Ist das so die erste Mahlzeit am Tag? Mittagessen wieder? Ja. Also Mittagessen. Meine Mutter kocht eben für uns. Immer so 12:30, 1 essen wir dann zum Mittag. So als ganze Mannschaft, das ganze Team vom Ja, genau. Vom Das ganze Team Schon geil. vom Büro. Weißt du, gerade jeder Voll. Mittag eigentlich so ein Team essen. Ja, nein, ist gut. Wurde familiäres Konstrukt. Sehr, sehr. Merkst du, der junge Mann ist mit der Großfamilie aufgewachsen. Das ist, Und ich denke, es ist auch gut für das Zwischenmenschliche im Team untereinander. Ja, definitiv. Ja. Dann hast du trotzdem auch so ein bisschen die paar Minuten, wo miteinander redest, wo nicht nur geschäftlich ist, wie wenn jetzt einfach der eine geht Tag schnell in Coop etwas zu essen holen, der andere geht ins Resti. Macht er das schon immer? Ja. Schon. Ja, das haben wir immer so gehabt in der Firma eigentlich. Gut, das merkst du 100%. Weißt du, Sie fühlen sich auch wohl. Oh, ja, das ist sicher ein Ja, schöner und hat auch Zusammenhalt jeder gut gegessen. Ist Wenn du mit dem Chef kannst essen, weißt du, ich meine. Ja, eben genau, also das Zwischenmenschliche ist nicht so, der Chef geht da ins Restaurant für einen Lappen geht zum Mittagessen und die anderen gehen im Coop schnell ein Sandwich holen. Meinst du, ist das auch so ein bisschen bei euch, auch so, dass, wieso sich alle bei euch so ein bisschen wohlfühlen, so vom Team her? Weißt du, oder ist so voll, Vielleicht ein Mitgrund. voll so hierarchisch, so der Chef sitzen und alle anderen. Also, Ja, gut, mein Bruder ist halt auch jung, ich sage jetzt einmal. Ich meine, er ist jetzt auch Mitte 30 immer noch. Was ich denke, ist auch eher jung im Verhältnis. Und er ist auch sonst, wie soll ich sagen, geschäftlich nicht immer der einfachste, aber was zwischenmenschlich angeht, im Privaten eine sehr einfache Person. Ja, dann sonst mit Kollegen am Abend gehen wir manchmal paddeln. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt. Ja. Paddeltennis. Ja, genau. Ist auch mir so ein bisschen etwas Fun einfach. Und dann mache ich so zwei, drei Mal in der Woche noch Jiu-Jitsu. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt. Ja, darum haben wir den Sicherheitsabstand. Eigentlich immer wieder das neben uns hockst, Deswegen aber, die andere Tischseite. Ja, auf der anderen Tischseite. Oh, kommst du von hinten führen, wirfst den Elefant an so uns führen. Voll Paranoia am Schluss. Machst du das professionell oder für dich selber? Oder wie? Ja, ich habe angefangen vor 1,5 Jahren mit dem Kollegen. Nachher habe ich wieder aufgehört. Aus blöden Gründen. Nachher aber jetzt seit 2 Monaten eigentlich wieder dran. Ja, ist schon etwas Geiles. So ein bisschen das Mentale auch, sehr mentaler Sport. Und, Erstes Mal, wo du Kampfsport machst? Nein, ich bin auch schon ins Boxen gegangen, aber das ist lang zurück. Und, was ist das? Bin ich vielleicht 14 gewesen. Ah, ich gedacht, jetzt sagst du Ausgangszeiten vom Jade oder so, weißt du? Nein, das bin ich nie gewesen. So ein schlimmer Typ gar nicht. Ja, Das ist so ein bisschen der, ey, wunderschön. Ich würde sagen, das ist kein schlechter Anfang gewesen. Voll. Ah, und noch so ein bisschen zu den Daily Habits hast du mich ja gefragt gehabt. Was ich eigentlich immer mache, ich weiß nicht, ist, der Bruder hat mit dem angefangen und ich habe ihm irgendwie das gefolgt und für mich funktioniert recht gut, ist Intervallfasten. Nicht einmal spezifisch, weil ich abnehme. Intervallfasten. Die 16-8, oder wie machst du das? Genau, also ich fange einfach immer so um 12 Uhr an essen und höre um 8 Uhr, 9 Uhr Abend auf. Und wie lange machst du das schon? Sorry, nein, Intervall. Essen. Ja, Intervallfasten mit Essen, ja. Ja. Fasten. Weißt du, anstatt dass du fastest irgendwie eine Woche lang und tust einfach täglich dein Zeitfenster begrenzen, wo du isst. Du sagst, 16 Stunden isst du nicht, 8 Stunden isst du. Dann isst du zum Beispiel vom 8 Uhr morgens bis am 4 Uhr. Egal, wie du es machst, aufteilst. Einfach immer jeden Tag genau gleich. Ah, okay. Ja. Und was bringt das? Also ich, Viele Sachen. Viele Sachen. Für die meisten, denke ich, Ist ist mehr vor allem Energie. einfach wegen Gewichtskontrolle. Ah, okay. Ja. Aber es sind ein paar Sachen. Der Bruder tut teilweise auch, keine Ahnung, mal 3, 4 Tage hintereinander fasten. Einfach so ein bisschen die Health Benefits, Zellregeneration und so Sachen. Die Tiefe kann ich so jetzt nicht erklären, weil ich es selber nicht gut weiß. Aber Mein Vater macht das auch. Das, voll, das kann ich auch schon länger. Ja. Das ist so ein bisschen zum Tagesablauf. Top, top. Ja, du. Das so ein bisschen zum Maurus Peter. Ja. Maurus Peter. Ey, nein, ah, also. Was denkst Ich würd sagen, dass haben wir vielleicht noch eine funny Anekdote zum Abschluss, zum irgendetwas. Du? Voll, nein, ich würd schon noch gerne so eine lustige Geschichte von dir im Zusammenhang mit dem Business. Hast du nicht so eine lustige So Geschichte? eine, die du noch willst rauskratzen. Ja. Es gibt viel. Eigentlich. Eine, wo was? Wo überwältigend ist, wo das letzte Mal wieder mal denkt, ist, Alter, crazy. Wilde, was für ein Business das sich bewegt. Ich muss mich ein bisschen vorsichtig sein. Firmen-Image-Schädigung. Aber, Erst 20 ich bin Minuten. mir gerade überlegen, Geschichten, wo beide Kritik erfüllt. Aber es ist noch schwierig. Wo beide Parteien zufriedenstellen. Ja, wo beide Parteien. Wo die ekelhaften Fragen vom Los und das Firmenimage nicht schädigt. Das ist noch schwierig. Das ist noch schwierig. Das ist noch schwierig. Ich muss mir wirklich etwas überlegen. Ist nicht so einfach. Überleg dir, ich hätte noch sonst noch etwas anderes. Die Geschichte mit dem Uber. Ist das mit dem passiert? Weißt du, welche das er meint? Ah, Bro, wo wir. Wann ist das her? Wie lange ist das jetzt schon her? Ich würde sagen, vielleicht ein Jahr. Vielleicht nicht ganz ein Jahr, wo wir mit unseren Army Guys, wo wir auf Zürich gegessen sind, zu dem Spanier, noch sind wir ja ein bisschen weitergegangen und so, Eis go näh und so, dies, das. Eis go näh ist ja die klassische Betitlung für mehr als Eis go näh, oder? Ja. Und nachher, sind wir irgendwann gegangen, wir sind Eis go trinken, dies, das, und nachher am, ich würde sagen, am 12 oder so, 1, heimgegangen. Ja, easy. Und nachher, ich im Zug, ich bin schon im Zug, ich schreibe einer Frau, ich sehe 1:30 Zug, ich bin schon im Zug gesessen, ich kann schon wieder heimfahren. Schreibt er mir: „Bro“, und das Bro hat bei mir schon demonstriert, dass das ist ein wildes Bro, weißt du, kennst du das? Nee, ich so, ja. Er so: „Ja, ey, komm weiter, geh mal Langstrasse.“ Und ich so: „Bro, ich sitze schon im Zug.“ Ist nicht einmal eine Ausrede gewesen, ich bin schon im Zug gesessen. Also ich bin schon mit dem Uber auf dem Weg an HB. Und ich so: „Ja, Bro, wenn du schon auf dem Weg an HB bist, war ich noch nice, weil also ich habe Uber schon bestellt dort hin.“ Ich so: „Ja gut, jetzt kann ich ja nicht mehr gut nice sagen, weißt du nicht mehr, wenn ich schon mit dem Uber dort hin, wo du schon dort hin fährst.“ Ich komme dort hin, dort vorne, wo, gerade bei dem Zebrastreifen, wo früher noch beim Ochsner Sport oder beim Mac, oder? Oder Ochsner Schuss. Ich dort am Warten, dann ja so, Uber ist da, Auto ist da. Und ich schaue, ich sehe nur Uber-Fahrer ganz allein. Und ich so: „Bro, du bist nicht da.“ Also: „Nein, ich bin nicht da, ich habe nur Uber geschickt, um dich zu holen, zum Weitergehen.“ Ich so: „Wer, Alter, hast du mir das gesagt, wäre ich nicht gekommen, Alter, weißt du nicht mehr?“ Ja. Ich so: „Verarsch mich nicht, Alter.“ Er hat einfach den Uber geschickt, um mich zu holen. Ich so: „Du bist auch nicht ekelhaft, Alter. Was du mit mir gemacht hast jetzt gerade.“ Und dann irgendwann, keine Ahnung, wenn wir heim sind, kein Akku mehr gehabt, so der Film, irgendwann, wow. Schlimmer Film gewesen. Ich weiß gar nicht mehr, bist du vor mir heimgegangen oder sind wir zusammengegangen? Also, wo ich auf der Zug bin. Ja, wo wir heim sind. Ja, wo wir auf der Zug bin, sind wir, ich würde sagen, ungefähr, ich glaube, verloren und dann beide gegangen. So, ey, ich Schon bin mal. Gerade irgendwo da. So ein bisschen Standardszenario, wenn 7 Uhr am Morgen ist. Ja, genau. Und dann irgendwie, keine Ahnung. Und du hast mir nachher wieder ein Uber bestellt zum Heimgehen. Nochmal vielen Dank für den. Der Gnädige. Der Gnädige, wenn mich schon auseinandergenommen hast, dass mich dann auch noch sicher heimbringst, wenigstens der Film. Voll, das ist die Uber-Szene, ist mit ihm gewesen. Du bist der Uber-Boy für mich. Ja. Der Uber-Boy. Ja, unsere Uber-Rechnung ist Jetzt. auch hoch jeden Monat im Geschäft. Es ist nur Uber. Wie geht das, dass du eher ein 1000 Auto, 50 Autos oder 40 Autos sind und ihr zahlt Ubers? Wie geht das? Daraus gelernt, aus Prüfung abgegeben. Ah! Oh, ja, hast du mal eine Prüfung abgegeben, oder? Ja. Leider auch Ist langsam wegen gefahren. betrunken gefahren. Ah. Jung, dumm. Ja. Und jetzt älter, intelligenter mit Uber. Ja, voll mit Uber. Besser mit Zahlen. Uber, ja. Ist egal, ob 1000, 2000 Stutz im Monat. Ja. Besser so. Besser Ja, so als sicher, betrunken. safe. Ja. Nein, wirklich, tue ich jedem ans Herz legen, rufst lieber einen Uber. Wie besoffen. Uber, Absolut. Taxi, laufen, nehmt das, nehmt, wenn ihr zu gitzig sind für die 30 Stutz mehr, wo der Uber kostet als ÖV, dann laufen 10 Minuten an den Bahnhof. Ja. Oder nächste Bushaltestelle. So viele Kollegen, so viele Leute, die ich kenne, die so bereuen. Ja. Vor allem, das ist schon ein riesen Thema, weißt du, so betrunken. Ich kenne so viele Leute, wo wirklich. Immer besoffen Weißt du, wenn du jetzt so fahren, sagst, du immer. trinkst so ein Bier und so Ja, und das du ist etwas fährst. anderes. Aber ich kenne Leute, die wirklich Amigo, immer voll drauf fahren. Voll, Immer, dann denke ich als einmal so, Standard. Alter, weißt du, wo das immer wie. Und dann, wo das noch brauchen für den Alltag, weißt du, wo der Job irgendwie das Auto brauchen, dann denke ich einmal, Alter, Amigo, wie, du lebst schon kritisch, wie du das so handelst. Das Problem ist, es kann auch sein, weißt du, vielleicht fahrst du 5, 10 Jahre immer besoffen, es passiert nichts, du wirst nie rausgenommen, alles gut, tipptopp. Und nachher beim 130. Mal fickt es sich. Absolut. Ja, und das ist Drum, ich würde sagen, die Message, don't drink and drive. Besser, Absolut. Die finale Abschlussmessage. Genau. Don't drink. And drive. Absolut, wir wollen ja Vorbildsfunktion rein, oder? Wir Ja, sind das ist so. alle Also Drogen sind auch keine Ausnahme. Ja, don't drug and drive, alles. don't drug and drive, don't drink and drive. Voll. Ja, ich würde sagen, das sind die. Das wär's eigentlich gewesen, langsam, nicht? Ich würde sagen, dass sie ein grosses, grosses Dankeschön Ja, voll. an Danke alles. vielmals. Vielen, vielen Dank, dass Danke du dir die euch, Zeit genommen hat hast. Spaß gemacht. Hat definitiv. Das hast du noch verdient. Wir haben sehr viele von diesen Knöpfen noch nie Ja, gewusst. gell, noch nie. Wir sind voll lustig. Das ist noch geil. And his name is John C. Nein, Wir sind voll vorbereitet, was das wir betrifft. danken dir vielmals, dass du dir Zeit genommen hast. Dass du so sanft mit uns umgegangen bist. Genau. Danke dir viel mal. Und ja, wir sehen das sowieso irgendwann wieder mal. Gehen wir wieder mal miteinander Gas. Ja, für den zweiten Teil überlege ich mir noch lustige Geschichten. Ja, voll, da bin ich. Voll. Leute, danke vielmals, danke. dass ihr da reingelassen habt. Voll, danke vielmals fürs Zuhören, für eure Aufmerksamkeit. Bleibt Und, gesund, macht ja. keinen Scheiß. Bis zum nächsten Mal, würde ich Küsst sagen, eure oder? Eltern. Ciao zusammen. Dit was Lucy. Auf Wiederhören miteinander. Ciao. Yeah! Zusammen. Yes, baby. Oh. Maurus ist am Stress, weil er muss gehen. Wir lassen nicht gehen, yeah. Yeah. Wir lassen nicht gehen, yeah. Thank you Yes, so baby. much. Ciao zusammen, danke vielmals. Ciao, ciao. Talk it like Loose D.